kann halt so ein Gespräch im Regenbogenland wirklich sehr heilsam sein für den Besitzer. Hast du noch eine Frage? Wolltest du was wissen? Oder sie erkennen dann auch ihr Tier, wenn ich mit dem Tier spreche, und dann öffnen sie sich wieder, auch vielleicht für ein neues Tier, weil es geht ja weiter. Es ist ja nicht, nur die Hülle, Leben geht weiter, es ist ja nur die Hülle, die dann geht. Klar, das ist im ersten Moment, das verstehe ich auch, weil es tut wirklich sehr, sehr weh. Ich habe ja auch ganz viele Tiere verloren. Und aber jedes neue Tier, wo kommt, ist dankbar, dass es da sein darf dann bei dem Besitzer. Und für die Besitzer habe ich bis jetzt immer erlebt, ist es sehr, sehr heilsam und auch bei der Trauerbewältigung mit verstorbenen Tieren zu sprechen. Ja.